Herzlich willkommen hier auf unserem Kanal Barbecue aus Baden. Heute machen wir Kochsalami. Ja, die Zutaten für unsere Kochsalami habe ich schon mal bereitgestellt. Zum einen sind es Schweinebauch, Schweineschulter und Rückenspeck. Zu den Gewürzen, da habe ich natürlich Nitritpökelsalz, Kutterhilfsmittel. Das brauche ich nachher zum Rühren der Masse, aber das seht ihr später. Pfeffer, Chili, da habe ich Ingwer, Muskat, Knoblauch, Zwiebelgranulat, Kümmel, Paprika und etwas Ascorbinsäure. So, ich bin ja ein Fan von, ich zeige es euch mal, Pfeffer selber zu mahlen, da ist auch Kümmel mit dabei und ein wenig Chili. So, ich würde sagen, ich beginne, indem ich die Pfefferbeeren einfach mal zusammenmörser. Dann mische ich das mit den Gewürzen. Das kommt ja später dazu. Und die Gewürze mische ich dann mit dem Fleisch. Und dann geht es auch schon zum Wolfen. So, hier nochmal ganze Zutaten. Das ist kein Hexenwerk. Das tun wir einfach ein bisschen anmörsern. Für mich ist das einfach ein Geschmackserlebnis, wo gemahlener Pfeffer einfach nicht hinkommt. Wie gesagt, das muss jetzt nicht ganz zermörsert werden. Das geht ja nachher noch durch den Fleischwolf. So, das genügt vollkommen. Jetzt kommt unser Gewürze wieder ins Spiel. Da schüttet man das gerade oben drauf und mischen das einfach einmal durch. Ja? Jetzt hole ich gleich das Fleisch wieder und das drehen wir uns wieder. Das Fleisch, das mische ich jetzt einfach mal. Das wäre erledigt. Jetzt kommen unsere Gewürze dazu. Also wie gesagt, nur die Gewürze. Da ist noch kein Salz dabei. Ich mache das wegen den Gewürznestern. Das ist nicht, ja, wird wahrscheinlich nicht vorkommen, wenn man es in der Küchenmaschine dann später schön sämig rührt, aber ich mache es lieber so. Dann bin ich auch 100% sicher, dass keine Gewürznester entstehen können. So, perfekt. Das Ganze werde ich jetzt nochmal für so 20 Minuten Tiefkühler stellen. In dieser Zeit baue ich dann den Wolf auf und das sehen wir uns gleich wieder. Ja, Wurstfreunde, bevor wir zum Wurstdurchlassen kommen, habe ich hier eine kleine neue Errungenschaft, und zwar ist das ein Fleischwolf von Beketal. Ich habe die ganze Zeit ja mit beim Kenwood-Wolf gearbeitet, aber da habe ich leider festgestellt, dass der irgendwann natürlich an seine Grenzen kommt. Und da habe ich mir den Fleischwolf von Beketal, der heißt FW300, das ist der kleinste. Das ist der Lieferumfang. Ich habe eine 8er Scheibe, eine 3er und eine 5er, 2 Messer, ein Wurstfüller, wenn man das braucht, eine Schnecke und einen Spannring und die Ablageschale fürs Fleisch. Also wirklich gesagt, ein tolles Gerät. Ist auch richtig schwer, hat einen richtig guter Stand und steht dabei, er schafft 80 Kilo Fleisch die Stunde. Also ganz offen ehrlich, wer macht 80 Kilo Fleisch zu Hause? Wenn es jemand macht, mir gerne in die Infobox schreiben, würde mich mal interessieren. Für mich ist das Gerät vollkommen ausreichend und das bauen wir jetzt mal kurz zusammen. Eigentlich relativ einfach. Da hat so eine Nut, die wird eingeführt, oben fixiert, dann ist das fest. Die Schnecke dazu, das Messer eingesetzt. Dann nehme ich heute die 5 mm Scheibe, die setze ich vorne dran. Guck, wo die Nut ist, die ist da oben. So. Die steht immer ein wenig vor, das muss auch so sein, der Spannring fixiert das Ganze dann. Und ihr seht, es geht alles wunderbar leicht. Kurz angezogen, die Fleischschale oben drauf. So, gerade stellen. Das passt alles hervorragend. Und jetzt werde ich sagen, wir beginnen, das Fleisch durchzulassen. Inzwischen sind die vorhin erwähnten 20 Minuten rum. Fleischwolf, habt ihr schon gesehen, da fehlt dann eigentlich noch so ein Stopfer. Der ist natürlich auch dabei. So, dann werde ich ganz einfach sagen, wir starten mal und hören uns mal an, wie laut der Wolf ist.
ob man da weiter kommentieren kann. Oh, hört sich doch relativ leise an. Oh ja, der zieht natürlich durch, ja, der hat natürlich Power. So, das ging jetzt richtig schnell und hat das Ganze richtig gut durchgezogen. Nächster Schritt, ich hole meine Küchenmaschine, dann rühren wir die Masse schön sämig und da sehen wir uns gleich wieder. Hier ist das durchgelassene Fleisch, da kommt das Pökelsalz, guter Hilfsmittel, das mache ich schon mal rein. Dann kommt mein Rührer. Schließen wir das Ganze mal. Ich habe auch noch Licht, zack. Dann kommt es mal oben drauf, so als Schutz. Ich lasse es einfach mal ein paar Runden laufen, dass sich das Pökelsalz und guter Hilfsmittel gleichmäßig verteilt. Da habe ich meine Schüttung, die ist richtig eiskalt. Und dann werde ich sagen, wir starten einfach mal. So, jetzt fängt es an zu binden. Da machen wir ein bisschen von dem Eiswasser dazu. Noch nicht alles. Und ihr seht jetzt schon, wie schön das sämig wird, so wie ich es vorhin gemeint habe. Natürlich nicht mal das bindig rühren. So, der letzte Schluck, das waren jetzt insgesamt 300 ml eiskaltes Wasser, also Schüttung. Und jetzt lassen wir das Ganze mal 10 Minuten laufen und dann hole ich euch wieder mit dazu. So, wir haben jetzt eine Temperatur von 13,4 Grad. Das reicht für mich. Bis 14 Grad ist das voll in Ordnung. Ah, die Masse sieht super aus. Schön gekuttert oder gerührt, wie man es auch nennen möchte. Glänzt auch. Also alles gut geworden. Ich hole die Masse jetzt raus. Dann baue ich um, hole den Wurstfüller und dann füllen wir schon die Därme. Das sehen wir uns gleich wieder. Wird die eine Maschine abgebaut, die andere aufgebaut. Jetzt befüllen wir die Wurstfüllmaschine. Und jetzt sieht man, was das für eine geile Brät ist. Ja. Also ich drücke das dann immer so rein. Natürlich kann man Kugeln formen, aber da die Masse ja sensationell gut ist, schöne Konsistenz, schöner Glanz, das ist wirklich, wirklich gut. So, wenn schon, denn schon. Machen wir alles weg. So, Wurstfüller ist voll. Wir setzen ein und dann befüllen wir schon die Därme. Da geht sofort weiter. So, hier habe ich jetzt meine Wursthülle. Da lasse ich mal die Brät vorkommen. Schauen wir mal. Ah, da kommt sie schon. Weg damit. Dann hebe ich dazu und drücke so die Luft aus der Brät. So, perfekt. So, ich habe jetzt solche Därme. Ich habe leider keine anderen da. Die sind aber auch rauchdurchlässig, weil ich möchte sie ja nachher im Räucherofen ein wenig räuchern. So, jetzt füllen wir das mal und probieren so ziemlich luftfrei. Ich bin jetzt nicht so der Profi, was das betrifft, aber ich probiere und gebe mein Bestes. So. So, jetzt probieren wir mal das alles irgendwie, soll ich sagen, zu binden. Immer so meine größte Schwachstelle. Es gibt da Mittel und Wege, das ordentlich zu machen. Ich kann es halt nur so, ich drehe das jetzt nochmal ordentlich ab, dass es richtig fest ist. Und dann ziehe ich das zu. Zack. So, sieht doch ganz gut aus. Ich werde jetzt die restlichen noch machen
und dann hole ich euch wieder mit dazu. So, da sind wir an unserem Räucherofen und es räuchert schon, schaut. Die Würste habe ich schon reingehängt. Da unten ist Räuchermehl. Ich sage 3/4 Stunde. So bei 80 Grad lasse ich es räuchern. Dann kommen sie raus und werden gebrüht. Wir sehen uns dann. So, die 3/4 Stunde Räucherzeit ist nun vorbei. Man sieht natürlich nicht viel, aber geräuchert haben sie gut. Der Einkochautomat habe ich auch schon eingeschalten. Da dürfen Sie nochmal Platz nehmen für 60 Minuten und das sehen wir uns gleich. So, die Würste haben zum Platz nehmen dürfen im Einkochautomat. Ich gehe mal kurz zu den Einstellungen. Da steht jetzt noch 79, springt aber gleich um auf 80, hat sogar schon, die Uhr läuft. Und dann werde ich sagen, dann sehen wir uns in einer Stunde. Dann nehme ich sie aus dem Wasser raus und da seid ihr wieder mit dabei. Ja, inzwischen ist auch 1 Stunde Garzeit vergangen. Die Würste habe ich in eiskaltes Wasser gelegt. Da dürfen sie noch ein bisschen auskühlen. Dann hänge ich sie auf, dass sie noch komplett runterkühlen. Dann gibt es morgen ein Anschnittbild natürlich. Da sehen wir uns wieder. Ja, da bin ich wieder. Die Nacht ist vorbei. Die Wurst war eine Nacht im Kühlschrank. Und ja, jetzt machen wir einfach mal einen Anschnitt. Schauen wir mal, wie sie geworden ist. So sieht es aus. Sieht richtig gut aus. Schöne Konsistenz, keine Lufteinschlüsse. Und probieren wir mal ein Stück. Geschmacklich finde ich es sehr gut. Schöner Biss. Wunderbar. Also für mich ist es richtig gut geworden. Probiert es mal aus. Ist ja kein großer Aufwand, habt ihr ja gesehen. Und geschmacklich richtig gut. So Freunde, dann verabschiede ich mich hier. Wenn es euch gefällt, ein Abo wäre super, ein Kommentar, aktiviert die Glocke, verpasst ihr keine Videos mehr von uns. Bis zum nächsten Mal. Ich bin raus, euer Thomas. Ciao, ciao.